Wir sind bei Reimers und der Luca ist hier. Das ist krass. Das Ding ist viel zu lang. Es ist irgendwie... Ich stand drin, du bist mein Zeuge. Da habe ich gesagt, ist das Ding 6 Meter lang? Und hast du gesagt, nee, ist es 7 Meter? Nicht ganz, ne? 7,40 Meter ist es. Insofern ist die lange Version und die ist 7,40 Meter, ja. 7,40 Meter. So, jetzt kann ich nämlich meinen Weitwinkel mal aufziehen. Dass wir das Ganze mal etwas... Warte, ich mache das mal gerade mit der anderen Hand. Das ist ja noch manuell. Und ja, jetzt sieht es auch nicht mehr so dramatisch aus hier auf dem Bild. Guck mal durch. Also jetzt ist... Gerade eben war es viel länger. Und in Verbindung mit dir, dass man mal so einen Vergleich hat. Das ist schon so... Das ist jetzt ein Frontheckanggetriebener. Was ist das? Das sind 4x4. Also jedwede... Ein Allrad? Ein Allrad, natürlich. Muss auch entsprechend vom Fleck kommen. Und selbst wenn ich auf dem Strand fahre, möchte ich auch wieder runterkommen. Das ist ein Allrad. Der ist aber jetzt nicht so unglaublich hochgelegt. Also ist so ein bisschen Understatement, oder? Das ist so ein Mittelthema tatsächlich. Wir haben ja den Allradantrieb und können zusätzlich auch eine Luftfederung noch einbauen. Auch eine 4-Kanal-Vollluftfederung, dass wir den Wagen dann auch hochheben könnten, wenn man jetzt zum Beispiel mehr Bodenfreiheit braucht. Aber das passen wir alles entsprechend an. So, das ist der Name übrigens von dem Ding Loew. Oder wie heißt der? Das ist ein Löw 47 FB. Ein Löw. Löw, so wie sich das gehört. Also der Löwe, wenn man so möchte, unter den Vans. Okay, ihr verkauft ja normalerweise große Reisemobile, aber auch kleine, glaube ich, ja? Wir fangen ja beim Malibu bei uns an und haben dann alles Mögliche im Portfolio. Meistens Concorde, muss man sagen, und Phoenix, da seid ihr die Spezialisten für. Aber hier, so ein Kastenwagen, da hast du gesagt, wenn wir irgendwas ins Programm nehmen, dann muss es geil sein. Es wird in Hamburg gebaut, ja? Das wird tatsächlich nicht nur in Hamburg gebaut, sondern auch entwickelt. Die gesamte Firma sitzt in Hamburg. Das heißt, von der reinen Konstruktion, Entwicklungsabteilung über das Design und am Ende auch die Fertigung. So, den Service macht ihr. Das ist jetzt ein langes Modell, 7,40 Meter. Und wir werden gleich mal reingucken. Es hat den Komfort eines großen Liners. Also das ist allein das Klosystem, da habt ihr euch viele Gedanken gemacht. Da ist eine Einschweißtoilette drin. Ich habe die selbst in der Sahara probiert. Bei 4Wheel24, beim Tobias Teichmann in einem 700 PS LKW ist die eingebaut gewesen, Rütteltest bestanden. Das ist eine der geilsten Lösungen der Welt. Also du machst Kaki, Pipi rein, die wird eingeschweißt, du riechst nichts, du siehst nichts, kommt in den Hausmüll, fertig. Das sind aber auch die Ansprüche, die gerade das Fahrzeug erfüllen sollte. Wir wollten wirklich einen Van mit den Genen eines großen Liners oder Alkovens hier bei uns stehen haben. Das ist auch der Grund, warum wir mit Löw gesprochen haben. Mittlerweile haben wir den Zentralvertrieb für Löw übernommen. Das Fahrzeug wird über uns dann komplett vermarktet in Deutschland. Und der Hintergrund ist einfach, wir waren so überzeugt, wir haben das Auto gesehen, das hat uns wirklich umgehauen. Und ich bin mir sicher, nach dem Video wird es den Zuschauern genauso gehen. Es geht um Understatement. Es geht also jetzt nicht darum, jetzt irgendwas zur Schau zu stellen. Man könnte ihn auch in weiß haben, wenn man wollte unbedingt, oder? Wir bekommen alle möglichen Farben realisiert und was die Farbpalette von MAN nicht hergibt, würden wir dann einfach folieren. Da sind wir flexibel. Dieses Auto steckt so voller geiler Details, dass wir ein bisschen brauchen werden. Wir haben es versucht, gestern Abend zu filmen. Es hat so geregnet, dass irgendwie kam eins nach dem anderen dazwischen. Es hat eine Riesendusche mit drin. Es hat ein richtig tolles Bett mit drin. Es hat alles, was man will. Und das im Kastenwagen. Weil viele Leute wollen ja auch... ich sag mal, die wollen keinen Liner. Die wollen aber den Komfort eines Liners, aber die wollen mal in der Innenstadt stehen, die wollen mal Städtereisen machen. Damit kannst du alles machen mit dem Allrad. Du kannst ja an den Strand stellen, aber da bitte vorsichtig sein. Wir haben vor kurzem ein MAN 4x4, ein Cut 4x4 rausgezogen an der Küste von Tunesien. Okay, das war nur so, also fahrt hin. Normale Surfer können die sich ja auch kaufen. Das kann aber auch, können zum Beispiel Mountainbike-Begeisterte sein. Bekomme ich Mountainbikes rein? Wir haben hinten eine extrem hohe Garage bei dem Modell jetzt hier. Wir haben aber auch hinten schon Multifunktionsträgersysteme installiert. Da waren zum Beispiel Reservereifen und so weiter auch gleich noch mit an Bord. Aber das ist halt eine Manufaktur. Du hast Seitsfenster eingebaut und die haben eine extreme Tönung. Das heißt, du kannst von innen nach außen gar nicht reingucken. Aber da ist so viel extra gemacht. Das fängt an natürlich hier mit einem speziellen Stecker. Den kennen die Leute schon und der kommt eigentlich aus dem Bereich professioneller Einsatz, zum Beispiel Rettungswagen, Feuerwehr, weil wenn du wegfährst, löst er sich automatisch. Ja, in diesem Fall müssen wir ihn tatsächlich abziehen. Mach mal. Tatsächlich. Aber ich weiß es aus der Praxis, ja, stimmt, aber es ist die Mailbox und du siehst auch gleich, dass aufgeladen wird. Aber ist das nicht eine schöne Steckdose?
Die ist schön dezent und sie passt sich zur Fahrzeugfarbe an. Ich sehe den Ladezustand. Das heißt, wenn ich den Stecker einstecke, sehe ich auch, ob wirklich Strom im Fahrzeug ankommt. Und insofern eine kleine, dezente Lösung. Also ich nehme es zurück, ich meinte eine andere Dose, aber das ist, tut mir leid, auch ich kann ja mal irren. Dann habt ihr die Standard Delta 4x4 Felgen drauf gemacht, ja, der absolute Klassiker, der drauf ist. Sieht gut aus, Loader AT, der ist relativ leise auf der Straße, kann aber auch so ein bisschen Offroad. Wir haben bei dem Fahrzeug serienmäßig Borbit-Felgen schon mit dabei. Das bedeutet, die Delta 4x4 sind ganz geringer Aufpreis nur und da sind wir aber auch da flexibel, wenn ein Kunde sagt, er hätte gerne andere Reifen als jetzt den Loader, da gerne mit uns ins Gespräch gehen. So, dann ist eine Truma Diesel drin, das ist die pragmatischste Lösung von allen. Ist der Tank denn groß genug? Ja, wir haben hier genug Diesel, man darf bei dem Fahrzeug nicht vergessen. Wir haben das gesamte Fahrzeug so konstruieren lassen, beziehungsweise auch Löw entwickeln lassen, dass die Fahrzeuge komplett gasfrei sind. Das heißt, ich brauche im gesamten Fahrzeug kein Gas, weder für den Kochherd, noch die Heizung, noch für irgendetwas anderes. Also es geht gerade so ab hier, guckt euch das mal an. Also ihr könnt es, glaube ich, erahnen. Wir haben Herbst in der Nähe von Hamburg, Idstedt. Das ist der Standort, das ist ein 4x4 TGE 480 und ihr habt euch bewusst nicht für Mercedes entschieden. Das ist ganz witzig, weil das Thema Lieferzeit 4x4 ist eine Geschichte, aber der MAN TGE hat einen Service, der ist unvergleichbar. Du kannst 24 Stunden, 7 Tage die Woche, kommen die raus auf der Autobahn. Der Truck-Service ist für dich zuständig. Das ist das eine gewesen. Das andere war tatsächlich, dass wir gesagt haben, dass wir auch dieses roughe Design gut fanden. Das passt zum Fahrzeug. Es ist halt ein 4x4. Er soll im Offroad-Bereich aktiv sein und daher passt es auch perfekt. So, das sieht man hier. Also, ich finde ihn sehr, sehr schick und ich hätte ihn ein bisschen höher gelegt. Also ich jetzt so persönlich, ich bin ja so, aber man muss sagen, es ist schon eine Darstellung. Wenn du damit, ich bin einmal mit einem 7 Meter bin ich im Kabel an die Tankstelle rangefahren. Der ist ein Stückchen höher, ein Mercedes mit super Hochdach und die Leute sehen nur den Sprinter vorne. Und dann gucken die so auf der Seite und denken, irgendwas ist kaputt. Der ist viel zu lang und viel zu hoch und so weiter. Aber er ist immer noch windschnittig und du fährst ihn wie ein PKW. Das ist wie so ein großer SUV. Wir haben auch zwei verschiedene Auslegungen. Zum einen die Kunden, die die Borbit-Felgen nehmen, die wollen teilweise auch eben höhere Geschwindigkeiten fahren, wollen auch auf der Autobahn einen entsprechenden Fahrkomfort haben. Wenn wir jetzt hier die Delta 4x4 wiederum haben, ist es mehr der Offroad-Bereich. Insofern haben wir da für jeden etwas Passendes. Sind hier Seitensensoren eingebaut oder was ist hier dran? Die sind serienmäßig, sowohl die Rückfahrkamera, die Seitensensoren, also das Fahrzeug gibt es ausschließlich in Vollausstattung. Und somit muss man sowas gar nicht erst groß beachten. Das sind dieser Flankenschutz, wir haben auch vorne Front- und Hecksensoren, wir haben die Rückfahrkamera, insofern volles Programm. Der Allrad geht voll automatisch, da muss ich nichts dazuschalten, der ist immer da, wenn man ihn braucht. Der schaltet sich in Millisekunden zu, das heißt, sobald die Traktion weg ist, habe ich sofort den Allradantrieb. Das wird elektronisch geregelt von MAN und hat sich auch schon gut bewährt. So, und da oben ist die Markise, auch da haben sie sich einiges überlegt. Die fällt überhaupt nicht aus, aber sieht total scharf aus. Also die schwarze Markise da oben drauf und das ist gar nicht so easy. Bei dem Auto hier ist nichts gerade, nichts. Gerade diese Liebe zum Detail fällt dir an so vielen Stellen im Fahrzeug auf, sowohl im Innenraum als auch hier draußen. Und das ist auch das, was den Wagen im Grunde genommen auszeichnet. Und die Markise, dass die nicht auffällt, ist ja gerade bei so einem Fahrzeug wichtig, denn es ist ja ein windschnittiges Auto. Da ist nichts gerade, guck dir das mal an. Hier vorne, das ist alles sowohl in der Höhe, in der Länge, das ist wie beim Sprinter, haben die den aerodynamisch halt angepasst, dass normalerweise halt eine Europalette rein soll. Das ist die Vorgabe oder mehrere. Das wird ja immer gemessen in Europaletten. Aber daraus eigentlich einen tollen, ja, ein ganz tolles Reisemobil zu machen, das ist schon toll. So, wir gehen mal rein, gucken uns das Ganze an und... Darf ich dir noch einmal den Heckstauraum zeigen, denn das ist nämlich wirklich begeisternd. Echt? Willst du das machen? Ja, gucken wir uns mal an, dann bin mir Ja. sicher, dass du dann baff sein wirst. Okay. Ach, das ist richtig hoch. Wir hatten uns ja drüber unterhalten. Ich denke, das Vorderrad müsste man ausbauen, oder? Beim Mountainbike. Also wenn du jetzt ein großes Mountainbike hast, würde ich ein Vorderrad ausbauen, würde vorne da diese Steckachsenhalterung reinmachen. Wir können ja auch gut einen Thule Veloslide reinsetzen. Der hat ja vorne auch diesen Aufsatz extra, dass man den Vorderreifen rausnehmen kann. Oder man nimmt das Fahrrad mit nach draußen, transportiert es hier. Man kann auch die Betten rausnehmen, wobei, wenn ich dann doch mal ungeplant irgendwo übernachte auf einer Autobahnraststätte, will ich die Fahrräder ja auch nicht rausstellen. So, das sieht man hier, die Betten kann man rausnehmen, da kommen wir gleich mal drauf. Hier hast du riesigen Stauraum. Kannst du mal reinklettern, dass man mal sieht, wie groß der Stauraum ist im Vergleich. Außendusche kann ich schon mal zeigen. Hier sind Schalter, Steckdosen. Ihr habt ein Mastervolt-System eingebaut. Das ist auch serienmäßig drin. Der Wagen kommt immer mit 2 Lithium-Batterien, 100 Ampere-Stunden.
Auch ein Wechselrichter, ein 3 kW Wechselrichter ist mit drin verbaut von Mastervolt, Ladebooster, also das Fahrzeug ist komplett für sich autark. So, darf ich das mal sehen hier, was da drunter ist? Eine Lilly, eine Druckwasserpumpe. Das gehört sicher in so einem hochpreisigen und vor allem qualitativen Kastenwagen. Da bauen wir mit Sicherheit keine Tauchpumpe ein. Das muss schon passen. Ja, ich bin nur gerade am gucken, das ist eine ganz große Pumpe mit einem riesen Filter davor. Das habe ich noch nicht mal im Concorde. Das ist gut. Aber nein, der Sound, wenn du solche Klappen schließt, ist halt wirklich alles satt gemacht. Nochmal bitte zumachen. Hier, wenn du das schließt, einfach, man merkt einfach, das ist alles Softclose? Alles Softclose. Und wir haben jetzt auch die Zurschienen zum Beispiel in den Boden integriert. Auch einen abweichenden Boden zum Wohnraum. Der ist etwas flacher hier. Airline-Schienen komplett integriert, das heißt, ich kann die hochnehmen und kann sie dann auf voller Länge komplett verstellen. Was ist das für ein Material, wenn es jetzt feucht wird? Ist das ein Problem? Das ist jetzt ein Kunststoffbelag, der im Grunde genommen aus dem Industriebereich kommt. Im Innenraum haben wir nämlich Echtholzboden und dadurch, das wäre hinten zu empfindlich, falls da mal ein nasses Fahrrad drin steht. Sag mal, die Leute werden wahnsinnig, wenn es klappert. Das kennst du von Concorde, ja. Klappert der? Da muss man sich einen Löw kaufen, dann klappert auch nichts. Insofern. Wirklich nicht? Wirklich nicht. Versprochen? Das ist auch tatsächlich wirklich versprochen. Der darf mich gerne persönlich anrufen und sagen, hier bei mir klappert es. Insofern. Würdet ihr das Fahrzeug auch in die Schweiz verkaufen? Weil da gehen ja ganz viele Fahrzeuge, die so ein bisschen safe-mäßig sind, ja. Also die Schweiz geht aktuell auch schon, wobei wir es mit einer 2-Personen-Zulassung haben. Wir sind gerade an einer 4-Personen-Zulassung dran. Das heißt, da muss man sich wahrscheinlich zum Frühjahr noch ein bisschen gedulden und dann geht das da auch los. Wir haben viele Schweizer, die nämlich zugucken. Ja. Die Türen habt ihr ganz aufwendig gedämmt. Dann habt ihr Formbauteile gemacht und, was natürlich toll aussieht, ihr habt eine pragmatische Lösung gemacht, um die Originalfenster auch hinten zu halten. Das halte ich für sehr wichtig, dass du da keine aufgesetzten Campingfenster drin hast, oder? Ist halt nicht so schick, einmal von außen als auch von innen. Und die Originalscheiben kriegst du halt auch überall, falls die mal kaputt geht. Das ist halt ein Massenartikel. Und es sieht einfach formschöner aus. Das siehst du hier an der Seite, das ist alles eben, auch hier die Seitsfenster, die sind schwarz, das passt zu dem Auto. Also ich würde ihn vielleicht doch nicht in weiß nehmen, ja. Aber in schwarz, das ist dezent. Man könnte sogar noch die Beklebung weglassen, aber auch die habt ihr sehr dezent gehalten. Wie ist die Funktionsweise hier von dem Rollo? Kannst du das mal zeigen? Wir haben hier ganz einfache Druckknöpfe, die tatsächlich unten gelöst werden und dann kann man das Ganze aufrollen bis nach oben und kann es dann im Grunde genommen hier oben einfach anschlagen. Da sind hier solche Zusatzlaschen drunter und dann habe ich das im Grunde genommen hier aufgerollt, hier im oberen Bereich drin. Und natürlich auch die Kälte ist draußen. Das ist ganz wichtig, dass dieser Luftspalt, der hält dann die Kälte draußen, die Strahlungskälte, das kennst du, das ist ganz unangenehm, wenn du drin schläfst. Drinnen erwartet uns eine Besonderheit, wenn du mal kurz reingehst, und das wird jetzt ein bisschen schwierig zu zeigen, aber ihr habt ein eigenes großes Technikfach entwickelt und da ist die komplette Mastervolt-Technik drin. Die kann man leise machen, die ganze Mastervolt-Technik. Das heißt, wenn ich schlafen möchte, die ist ja unterm Bett, gibt es einen speziellen Schlafmodus. Im Moment ist sie am Landstrom. Momentan ist Landstrom dran, er lädt auch gerade. Den Modus, den du gerade beschrieben hast, nennt sich Flüstermodus. Und da wird das gesamte System einfach auf eine geringere Leistung runtergefahren und dadurch hast du dann den Lüftergeräusch nicht mehr vorhanden. Du kommst super ran, also das fällt mir direkt mal auf. Hier ist eine Besonderheit, da ist so ein Hubstempel drin. Das ist wahrscheinlich die zentrale Hubstützenanlage. Ja, in diesem Falle nicht, aber das schauen wir uns gleich drin an. Und, das ist ein Geheimnis, werden wir noch nicht verraten. Ja, das habe ich schon gesehen. Da ist der Hauptschalter, der drin ist. Das ganze System ist komplett fernwartbar. Das ist die Smart-Steuerung mit drin. Das ganze Auto wird komplett über eine App gesteuert und über ein Display und kann auch von der Ferne aus gewartet werden. Und das ist die Mastervolt-Anlage, eine 2 kW, nehme ich an, ist hier drin? Ist sogar eine 3000er. Eine 3000er. So, und hier vorne. Also ich bin schon sehr gespannt, was uns drin erwartet. Hier, was ist dahinter? Da haben wir ein zusätzliches Staufach. Okay. Und durchgehenden Oberboden. Man sieht, hier ist also noch reichlich Platz, um zum Beispiel Stromkabel, Aufladekabel, Keile, Stromtrommel, alles mitzunehmen. Okay. Ich gehe mal raus. In meinem Alter ist so Krabbeln. Du bist ja noch jung. Beim normalen Kastenwagen wären wir nicht auf die Idee gekommen, hinten einzusteigen. Und hier ja. ist ja so eine Höhe noch, wo du sagst, da kann man mal eben noch mal schnell rein. Aber ich habe so viele Installationen gesehen, wo du an die Technik so schlecht rankommst. Und hier kannst du nämlich das Bett nämlich ausbauen, wenn es einer hier montiert. Das ist tatsächlich auch eine Riesenbesonderheit. Wir schaffen es, den linken oder den rechten Einbauschrank, damit meine ich die gesamte Rundumverkleidung um die Elektrikzentrale, innerhalb von 20 Minuten auszubauen. Da hinten sind insgesamt 5 Sicherheitsschrauben oder 6 Sicherheitsschrauben hinter. Die werden gelöst und dann können wir den gesamten Schrankeinsatz einfach rausnehmen und dann kannst du an die gesamte Elektrik ran. Du hast das mitentwickelt. Du hast gesagt, was sind die Vorgaben? Wie sieht ein optimaler Kastenwagen aus? Das ist jetzt natürlich kein Pössl für 50.000 €. Das ist ganz klar. Aber es gibt eine Zielgruppe dafür. Witzigerweise seid ihr bis März ausverkauft. Du hast nur diesen einen Vorführer.
Wie hast du das denn geschafft? Den brauche ich auch noch, um das Fahrzeug zu zeigen, weil sonst können wir keine Neubestellung aufnehmen. Insofern ist das unser ganz behütetes Fahrzeug und das, ja. Ich nehme ihn mal mit für 3 Monate zum Testen. Ab März können wir darüber sprechen. Ich müsste irgendwie mal in den Jemen fahren, in Südjemen oder mal in die Rüttelpiste. Ja, bin mir sicher, du kommst mit dem ganzen Auto wieder. Insofern gebe ich das dann vertrauensvoll ab. Okay, so, er klappert nicht. Ich bin mal sehr gespannt. Das ist das Bett. Da habt ihr natürlich die feinste Bettwäsche drauf gemacht, die es gibt. Ich habe nämlich mal gegoogelt, was so Bettwäsche kostet. Das ist schweineteuer. Aber so vom Anspruch her Hotel, oder? Es soll ja auch gemütlich aussehen und gleich im Innenraum wird man auch sehen, dass das ganze Fahrzeug einfach so einen sehr wohnlichen Charakter hat. Also wir wollten gerade eben nicht dieses klinisch reine oder dieses übertrieben moderne, sondern wir wollten wirklich ein Feeling schaffen, ein modernes Auto, was gemütlich ist, in dem man auch gerne mal 1, 2 regenreiche Tage verbringen kann. So, mach mal zu. Falls euer Liebster oder eure Liebste dann nicht mitfahren will, ich glaube, in dem Auto wird sie sich das zweimal überlegen. Denn stell mal vor, du bist jetzt Rom, Paris, bist hier drin. Alarmanlage drin? Ja, die bekommen wir auch mit Gaswarngerät. Das ist alles gar kein Thema. 4x4 und jetzt kommt die erste Besonderheit. Ich zeige mal. So, er macht mal die Zündung aus. Das Schöne ist dabei, ihr habt euch hier für einen sehr klassischen Grundriss entschieden, denn per se ist der schon mal nicht schlecht. Wir haben den einmal als Rundsitzgruppe und in diesem Falle auch als Festbettvariante. Beides gibt es in 2 verschiedenen Längen, also 6,80 Meter oder 7,40 Meter. Und hier haben wir bei der langen Variante noch den Hocker im Eingangsbereich, dass man die Füße auch noch hochlegen kann. So, üblicherweise ist hier der Kühlschrank, der stört. Da habt ihr drauf verzichtet. Bitte noch nicht öffnen, das kommt gleich. Wir wollen ja nicht alles verraten, aber das Raumgefühl, ich halte mal gerade rein, das konnte man gestern zum Beispiel nicht machen, dass man dann reinkommt und du hast hier alles frei. Kann man den Hocker wegnehmen oder ist der jetzt fest montiert? Den Hocker kann man fest, also wir können einfach eine Außentrittstufe anbieten, die wird aus Bodenfreiheitsgründen meistens weggelassen von den vielen Kunden. Oder wir nehmen einfach einen Hocker, dafür gibt es hinten eine Halterung und dann... Ist ja der Allrad. Da ist jeder Zentimeter Bodenfreiheit. Das wäre die Außenstufe, die als erstes wegfährst. Bei diesem Radstand schon zweimal. Ja. Bitte mal schließen. Das ist das Fliegengitter. Und wenn es ab und zu mal ein bisschen rappelt hier am Ton, dann bitte ich um Nachsicht. Wir haben hier Windgeschwindigkeiten bis zu 700 km/h im Moment. Warnwetter auf DWD hat heute eine Warnlage hier gemeldet für das Gebiet. Also es war schon sehr interessant. Es gibt Sturm in der Nähe von Hamburg. Das kann man öffnen. Zeig mal, wie das geht. Auch das ist wieder, wenn man sich das anschaut, einfach ein zusätzliches Fach für Schuhe. Wir kriegen dafür auch einen Getränkeeinsatz, dann passen da die entsprechenden Gläser rein. Übrigens nichts gegen Pössl eben. Also wir haben ja ganz viele Pössl-Videos auch heute wieder gemacht. Da kriegst du für 51.999 € einen kompletten Kastenwagen mit Längsbetten. Nee, für 55.000. Aber das hier ist was anderes. Das hier ist eine Manufaktur. Es geht einfach darum, dass wir wirklich alles auf die Spitze getrieben haben. Wirklich gesagt haben, wir bauen mal einen Kastenwagen, wie man ihn sich erträumt. Und alles, was geht. Alles, ja. was geht. Guck mal hier auch unten. Die Oberflächen zum Beispiel von diesen Schränken, also wenn man sich das mal anschaut, ist ja durch die Kleinserie auch alles Handarbeit. Und die Vorderfronten sind komplett aus Metall. Das heißt, selbst wenn das mal nass wird, ist gar kein Thema. Ist auch so passiert gestern. Da kamen ein paar Regentropfen drauf. War kein Problem. Ist da rechts eine Beleuchtung drin nochmal? Das ist nur eine Beleuchtung. Wir haben eine Beleuchtung für den gesamten Stauraum. Die können wir aktivieren. Und das geht zentral übers Display. So, zeig mal hier unten. Da sind noch Steckdosen und Schalter drauf. So, der Schalter, was kann der eigentlich? Oder ist der für die Beleuchtung von dem Stau? Ja, das Thema ist tatsächlich, dass wir im Fahrzeug alle Lichter per Tablet steuern können. Und es gibt für bestimmte Lichtkreise noch Lichtschalter. Dass, wenn ich reinkomme, drücke ich den einmal, dann geht das gesamte Licht im Innenraum an. Und eben auch nochmal in der Höhe der Wohnsitzgruppe selbst. Ah, okay. Das heißt also, ihr habt euch Gedanken gemacht darüber, dass die Leute nicht schreiend, das Handy ist leer, ich krieg's Licht nicht an. Also wir haben immer das feste Display drin, ich kann immer alles steuern. Es geht aber darum, dass wenn ich das Tablet nicht zur Hand habe, was ja auch serienmäßig mit dabei ist, oder eben das Display aus irgendwelchen Gründen nicht funktioniert, weil ich den Stromstecker nicht angesteckt habe, dann kann ich immer alles manuell noch normal betätigen. Wobei, wenn der Strom natürlich leer ist für das Display, dann geht auch kein Licht. Okay, ja, das ist dann, klar, dann geht gar nichts mehr. Guck mal hier vorne, Leder, echtes Leder? Das ist in diesem Fall in Echtleder, wobei wir das auch in Kunstleder anbieten oder in Stoff. Macht manchmal Sinn, aber das Echtleder ist wirklich sehr schön, kriegt eine Patina. Ihr habt nur diese Lederfarbe, muss man sagen.
Jetzt momentan zum Start, dass die ersten Fahrzeuge, die jetzt aus der Produktion rollen, haben wir diese Farbe. Das passt sehr gut. Das passt auch zur Außenfarbe besonders gut. Also die Designer haben sich eigentlich einiges überlegt. Hier ist nichts von der Stange. Also es fängt schon an bei diesem Tisch hier. Der ist schon extra so gebaut, dass er maximal funktionell ist, du aber dich nicht eingeengt fühlst hier. Das ist oft das Problem, du kommst rein. Das Fahrzeug ist ja sehr schmal. Also du musst ja dann in die Länge gehen, anders bleibt dir ja gar nichts übrig. Wir gehen mal rein. Und hier eine gekalkte Eiche. Ist die echt? Das ist tatsächlich Echtholzboden. Das gilt auch für alle Furniere im Fahrzeug. Alle Oberschränke, da nicht wundern, dass das Bild durchgeht. Also wir haben ein durchgehendes Furnierbild. Achso, ihr habt das so ausgedruckt? Na, ausgedruckt nicht. Tatsächlich, das ist für uns so gewachsen worden. Insofern. Das ist echte Eiche hier? Echte Eiche, ja. Cool. So, da kommen wir rein, machen wir die Tür zu. Und dann sperren wir den Herbst jetzt mal aus. So, dann fängt das schon damit an. Das ist echtes Holz hier, sagst du? Komplett echtes Holz und man merkt das auch, wenn man im Innenraum ist, ein furchtbar warmes Gefühl einfach, weil man merkt einfach dieses Lebendige in Anführungsstrichen. Es ist halt nicht diese Kunststofffolie, auch die Fenster zum Beispiel sind komplett eingebettet. Das ist auch alles konstruiert von denen. Da kriegst du so nicht für die Dometic, oder? Und schau dir mal bitte die Spaltmaße an, du siehst ja gar nichts mehr. Das ist so aufwendig, nachträglich mehrmals lackiert, bearbeitet worden, da fällt gar kein Spalt, gar nichts mehr auf. Das sieht schön aus. Also das ist auch hier mit dem Weiß, weil du wünschst dir ja bei so einem Auto keine weißen Campingabdeckungen, oder? Ja, das ist natürlich immer so eine Sache. Ich finde, das macht das immer kalt und so ein bisschen klinisch und das soll das Fahrzeug auf gar keinen Fall werden. So, jetzt blicke ich mal rein, setze dich doch mal hin, vielleicht mal auf den Fahrersitz. Und dann zeigen wir mal Luca Reimers in seinem Wunschfahrzeug. Wie wird denn vorne verdunkelt, Luca? Oder habe ich dich jetzt? Nee, wir haben tatsächlich eine Außenverdunklung, die wir anbringen können, als auch eine Innenverdunklung. Die Innenverdunklung liegt hier oben drin. Das ist ein reiner Sichtschutz und leichte Isolation. Wenn ich im Winter damit unterwegs bin, können wir auch spezielle Isolierung nochmal für den Außenbereich anbieten. Sind die Tanks innen? Die Tanks sind komplett innen. Komplett innen? Das heißt, ich kann damit in den Skiurlaub fahren, das friert nicht ein? Genau. Der Abwassertank selbst ist zwar außen liegend zur Hälfte, ist aber komplett mit Isolierung verkleidet und wir haben eine Tankheizung auch serienmäßig. Truma 6DE nehme ich an. Genau. Oder? Das heißt, ich kann elektrisch zuheizen. Das ist ganz wichtig, wenn ich das Auto abstelle vor der Tür, dass ich also dann sicher sein kann, dass es nicht einfriert. Und das Coole ist, wir sind ja in der Nähe von Hamburg. Project Camper könnte man ja dazu nehmen. Darf ich die mal sehen, die Verkleidung? Vorne? Ist sie da drin? Oder? Welche Verkleidung meinst du? Vorne, hier zum Verdunkeln. Ja, die ist hier oben drin. Die haben wir hier oben drin reingelegt. So, da ist nämlich noch Stauraum. Ist es eine Project Camper? Das ist tatsächlich, ja, komplette Verkleidung von denen insofern. Ja, kann man ja ruhig sagen. Die kommt ja aus Hamburg. Ja. Darf ich die mal sehen? Einmal ganz kurz. Natürlich. Dass weil die Mädels, die sind so geil, muss ich sagen. Die bauen so tolle Verkleidungen. Und das Besondere bei der Verkleidung ist, die passt wie die Faust aufs Auge und man sieht es von außen nicht, weil sie schwarz ist. Das heißt, wenn du die jetzt drauf machen würdest, machen wir jetzt nicht, dann hast du eine ganz enorme Dämmung. Und das ist oft das Problem, dass die Kältebrücke, du kennst das ja selber, also das ist damit, bitte nicht kommen, warum ist da jetzt eine Dometic nicht eingebaut? Das wäre nicht stilgerecht bei dem Auto, glaube ich, oder? Ich sag mal, auch diese ganzen Fertigrollos haben ja meistens den Nachteil, dass eben sehr kunststofflastig ist. Klappern natürlich auch. Und sie nehmen auch die Breite vom Fenster. Wenn ich die jetzt zum Beispiel einbaue, dann fehlt immer am Stegbereich immer Platz für die Rollos. Und das habe ich ganz einfach festgemacht. Wenn ich das einmal wirklich gemacht habe, dann ist es in 2-3 Minuten erledigt. Das sieht man hier oben. Da kommt der Spiegel übrigens rein. Das ist, wenn mit etwas Übung eine Sache von ungefähr 60 Sekunden, dann sitzt die und du siehst von außen nichts, weil die nicht silber oder weiß oder das ist sehr, sehr dezent, kann man stehen. Also das nur mal dazu, weil Leute dann kommen und sagen, wo ist denn die Verdunklung? Das hier ist Stand der Technik, wenn man es perfekt machen will, weil das Thema Kältebrücke nämlich damit auch ausgeschlossen wird. Also du hast eine gute Dämmung. Ich muss das erwähnen, weil die Leute kommen immer, die schreiben da die wildesten Sachen drunter. Warum? Bitte setz dich mal hin. Dann zeigen wir mal das Basisfahrzeug. Da könnte man jetzt natürlich noch veredeln. Das heißt, also man könnte es noch beledern, aber da ging es gar nicht drum. Es ging darum, den automotiven Charakter dieses wirklich schönen Fahrzeugs zu belassen. Der hat ja schon viel. Der hat ja Multifunktionslenkrad beledert. Die Automatik ist mit drin. Der Allrad, den du nicht merkst, der also immer im Hintergrund für dich arbeitet. Auch die Sitzheizung, das Navigationssystem. Wir haben wirklich alle Fahrzeuge mit Vollausstattung bestellt. Natürlich auch aus Lieferfähigkeitsgründen, weil es ja keine Massenproduktion ist, sondern wirklich individueller Manufakturbereich. Und insofern ist die Basis immer komplett identisch und dann bieten wir eben hinten deutlich mehr Individualisierung an. Löw, wie kam der Name?
Das ist tatsächlich eine Entwicklung von dem Christian Schröder, der damals das erste Fahrzeug für sich und einen Freund gebaut hat. Und das ist dann so gut gelungen, dass er gesagt hat, wir wollen uns selbstständig machen. Und dann haben die sich tatsächlich für den Namen Löw entschieden. Es ist so, wenn man sowas privat bauen würde, dann bräuchtest du erstmal die Maschinen, du bräuchtest die Konstrukteure, du bräuchtest die Designer, du bräuchst alles. Es gibt Leute, die kriegen das echt gut hin. In Amerika hast du viele Videos, wo gezeigt wird, wie du aus so einem Auto hier ein solches Schmuckstück machst. Aber der Otto-Normalbürger, der kein Handwerker ist, ja, der würde doch hier, wäre wahrscheinlich ein Lebensprojekt und er wird es nicht hinkriegen. Das Problem ist auch gerade bei den Fahrzeugen, wenn das so selbst gebaut wird, dass gerade diese Entwicklungskosten, die können wir natürlich komplett strecken auf die entsprechende Menge an Fahrzeugen, die wir produzieren. Aber du kannst eben nicht beigehen und sagen, wir entwickeln ein fertiges Elektriksystem, wie wir es jetzt hier drin haben, wo die Entwicklung vielleicht auch mal 50, 60, 70.000 Euro kostet. Und ich rede ja nicht von der Anschaffung von irgendwelchen Geräten, sondern ich rede nur davon, die Systeme aufeinander abzustimmen, Sachen auszuprobieren und eine optimale Auslegung am Ende zu haben. Ja, am Schluss muss alles funktionieren. Das ist ja das Problem. Der Kunde ist jetzt irgendwo in Italien, ruft dann an bei euch auf der Hotline und sagt, hier geht nichts mehr. Das ist das, was du nicht willst. Das System wurde aber erst vor 3 Monaten entwickelt und ist immer noch im Alpha-Status oder Beta. Wir sind tatsächlich jetzt im finalen Status. Das erste Kundenfahrzeug wird jetzt in 2 Wochen ausgeliefert. War Spaß. Ich wollte nur. Das heißt, der erste Kunde ist jetzt Testkaninchen. Nee, ist er nicht mehr. Nein, ist er nicht mehr. Also wir hatten den großen Vorteil, dass wir lange keine Fahrzeuge gekriegt haben. Das heißt, die 2, 3 Fahrzeuge, die wir gebaut hatten, wurden dann wirklich 1 Jahr lang richtig intensiv genutzt und getestet. Ich selbst war mit dem Fahrzeug auch unterwegs. Und wenn man natürlich alles durchtestet, einem fällt immer irgendwas Neues auf. Und das konnten wir alles jetzt in der Serie dann realisieren. Luca, der ist geil. Der ist, wenn ich hier reinblicke mit der Kamera, muss ich sagen, das ist eine Geschichte, wo du dich freust aufs Wochenende, wo du sagst, ich fahre mal eben nach Schweden, damit, wie weit ist Schweden weg eigentlich von euch? Was ist das schön? Schwedland, dieses Schweden. Ja. Wie weit ist das weg von Hamburg? Oh, das weiß ich gar nicht. Du warst noch nie in Schweden? Nee, in Schweden war ich schon jede Menge, meistens Göteborg oder hoch dann nach Stockholm. Geflogen? Nee, tatsächlich auch gefahren. Also gibt es da 2 Möglichkeiten, entweder Brücke oder Fähre. Wie lange fährt man denn da nach Schweden? Ja, also wenn du die Fähre nimmst ab Kiel, dann gehst du abends aufs Boot drauf und bist morgens 6.30 Uhr da. Wenn du mit der über die Brücke fährst, bist du in Göteborg so nach ungefähr 9 Stunden, 8 Stunden. Sowas also man nimmt die Fähre eigentlich, oder? Und, ja. Ich fahre gerne Auto. Du fährst gerne Auto. Cool. So, hier drunter ist die Heizung, nehme ich an? Die Heizung haben wir tatsächlich jetzt hier im vorderen Bereich verbaut, auch aus Platzgründen. Wir haben jetzt tatsächlich den Frischwassertank hinten gelagert, weil wir mit 100 Liter ja einen sehr großen Frischwassertank haben. Das wäre bei der Konsole hier vorne schwierig zu realisieren. So, wir zeigen mal eine Geschichte, das sind alles so kleine Details. Also wie hier allein schon dieser Aufbau von dieser Bank ist. Das Ganze ist ergonomisch natürlich. Es hat eine Zulassung, die 2 Sitze. Die sind nicht nur zur Deko, genau. Wir haben eine 4-Personen-Zulassung als Serienzustand. Ja. So, und hier ist eine Handyhalterung mit drin. Warum da? Wir haben tatsächlich 2 dieser Halterungen, auch im hinteren Bereich. Wir haben die hintere noch nicht eingebaut, weil wir das mit dem Kunden immer abstimmen, auf welcher Seite. Das ist tatsächlich die Tablet-Halterung vom serienmäßigen Tablet. Ach, das kann ich auch dahin montieren, wenn ich das will. Es geht einfach um die Steuerung, dass du beides als Monitor nutzen kannst. Das heißt, du guckst abends vielleicht noch eine kleine Serie oder hast das Tablet am Bett liegen und dann kannst du das gesamte Licht ausschalten. Ich guck mal hier, allein diese Rundung, alles was rund ist, ist teuer. Das hat mir mal jemand gesagt, der es weiß. Hier oben die ganzen Abdeckungen, die Baldachine, die Integration, das ist alles konstruiert worden von euch. Alles komplett, ja, beziehungsweise von Löw dann zusammen mit uns. Die haben ein super geniales Grundprojekt schon gehabt und dann haben wir einfach unsere Erfahrung mit einfließen lassen und ja, das ist das Ergebnis. Krass, hier oben die Rundung, da könnte ich stundenlang drauf gucken. Echtes Holz und das ist, ich bin beeindruckt. Das ist das Steuerungssystem? Genau, wir haben jetzt hier die Hauptseite im Grunde genommen und wenn ich jetzt hier rüber wische, habe ich dann die Steuerung von den einzelnen Elementen. Wir haben ein Display, mit dem ich Inverter, Kühlschrank, die Tankheizung, kann ich alles mit einem Display machen. Und die Heizung auch? Die Heizung ist auf einem separaten Display. Das neue Truma-Display. Genau, das haben wir jetzt nicht eingebunden, weil das eben sehr viele Zusatzfunktionen hat. Auch die Ablassventile, alles elektrisch haben wir hier Ablassventile? Die Ablassventile sind komplett elektrisch steuerbar. Hat der Festtanks hier drin? Also das heißt Grauwasser, Frischwasser, Festtank, natürlich, aber mit Ablassventilen. Mit Ablassventilen. Und einer Kamera. Genau, mit einer Kamera dann, ja, je nachdem, was man denn möchte. Ne? Hat der eine drin, eine Kamera? Der hat jetzt in diesem Falle keine Kamera drin, sondern das reine Ablassventil. Aber Kamera kann man dazu bestellen. Und das Spannende ist, ich habe jetzt hier mal eine Seitenskizze vom Fahrzeug und da habe ich auf jeder Funktion, also dort, wo sich auch wirklich eine Lampe befindet oder wo sich zum Beispiel hier auch die Toilette befindet, da kann ich alles ansteuern. Das gibt es für beide Seiten natürlich. Hier unten habe ich zum Beispiel die Tankheizung drin oder eben die Wasserpumpe
Und dadurch lässt sich das sehr, sehr schnell finden. Sag mal, die Tankheizung für einen innenliegenden Tank ist natürlich sehr praktisch, aber das bedingt ja schon, dass es sehr kalt werden muss, oder? Ja, wobei die Tankheizung ist für den Grauwassertank, der ist ja überliegend. Das heißt, der liegt ja auch im größten Teil draußen. Und durch die zusätzliche Tankheizung kann ich ihn auch komplett im Winter nutzen. Das wird automatisch so gesteuert, dass er immer über 0 Grad ist, ja. Der ist ja immer über 0 Grad ist. Wärmer wäre ja ein bisschen Energieverschwendung dann. Also es geht darum, dass halt wirklich nichts einfriert. Okay. Verstanden. So, und dass wir da kommen. Hier, ist da noch Stauraum eigentlich da drin? Oder ist das, was wir von innen gesehen haben? Genau, das war das, was wir von draußen gesehen hatten mit den 2 Klappen. Und das kann ich als zusätzlichen Platz nutzen. Das ist auch von der Sitztiefe her wirklich nutzbar. Das heißt, wenn ich jetzt den Tisch mal rüberstelle oder hier meine Füße drauflege, kann ich es auch wirklich sinnvoll nutzen. Ich kann mich sogar an der Tür anlehnen. Ja. Ich stelle aber schöne, dumme Fragen. Gell? Ist da noch Stauraum drin? Ja, alles gut. Aber es sind so viele Eindrücke, du musst dich echt auf dich wirken lassen. Also hier oben die Schränke, das ist Pushlocks. Dann, wie cool. Richtige aus dem Haushaltsbereich Vollkorpusmöbel, gebogen. Auch hier wieder, auch selbst wenn man in den Schrank mal reinschaut, wie aufwendig das gemacht wurde, auch Kabelkanäle und so weiter, alles aus Metall oder Aluminium. Das sind Kabelkanäle? Genau, da sind Kabelkanäle hinter und da wird der Schrank dran aufgehängt auf der Rückseite im Profil. Und auch hier, selbst im Schrank, alles in schwarz ausgeführt. Auch das hier alles komplett, das echte Holz drauf, das komplette Furnier. Das macht schon Eindruck. Haben die extra nochmal lackiert oder kommen die in schwarz? Also die kommen in schwarz, aber es sind viele Bauteile nachträglich, die lackiert werden müssen. Damit die Optik eben so perfekt ist am Schluss. Also es fängt schon allein an, was echt Eindruck macht, sind die Verkleidungen hier von den Fenstern, weil das ist immer ein Riesenmanko. Die Fenster sehen immer aus wie Camping und hier habt ihr das echt gut hinbekommen. Ist auch einfach mal eine Lösung, die, finde ich, eigentlich an fast jedes Auto gehört. Weil du siehst einfach, der Eindruck insgesamt ist ein ganz anderer, als wenn du jetzt da eine komplette graue Kunststoffverkleidung hast. Die würde hier nirgendwo reinpassen. Hast du ein schönes Echtholz und daneben eine Kunststoffverkleidung. Wichtig ist, dass nichts klappert. Das ist mir wichtig. Also dass wir sehen, es gibt noch Schalter. Guck mal, man muss nicht alles per App machen. Du kannst drauf tippen und dann geht da entsprechend das Licht an und aus. Krass. Ja. So, hier, das ist fürs Klo nämlich, dass du nämlich abends... Jetzt kommt eine Besonderheit. Mach mal auf, bitte. Denn solche Konzepte haben immer schlechte Duschen. Und ihr habt eine Dusche entwickelt, die ist so groß wie im Liner. Die ist so groß, dass selbst du bist 1,90 Meter? Nee, 1,90 Meter bin ich nicht. Ich bin so ungefähr 1,74 Meter. 1,74 Schuhe? Wie groß waren die auf? Sind das ja. Ein paar Zentimeter. Also du bist so 1,76, aber ich bin 1 Meter mit Schuhen jetzt 1,88 Meter. Ja. Ich komme mal mit dazu. Oder du gehst mal kurz raus. Ich gehe mal rein. Da ist nämlich ein kleiner Spiegel mit drin. Ich stehe jetzt in der Dusche. Ihr habt hier oben eine Regendusche eingebaut. Das ist die einzig sinnvolle Lösung, muss ich dazu sagen. Und da könnt ihr gucken, da sind noch, also ich bin jetzt mit Schuhen, ich habe dicke Schuhe an, 1,88 Meter. Also hier könnte jemand 1,95 Meter, 1,98 Meter könnte hier duschen. Ihr habt aber zusätzlich dann noch eine Mischarmatur hier eingebaut, sodass ich meine Weichteile dann auch ordentlich reinigen kann. Das ist wichtig. Und ja, ich muss sagen, die Dusche ist das Kernstück. Wie groß ist denn der Wassertank? Wir haben da 100 Liter, wir sind gerade dabei, den noch etwas zu vergrößern. Aber mit 100 Litern, gerade im Kastenwagenbereich, kommst du schon sehr weit. Also 100 Liter. Und ja, da unten, wir haben doch eben diese Hubstange gezeigt, weißt du noch? Ja, möchten wir sehen, wofür sie da ist? Ja, komm, ich gehe mal einen Schritt zurück. Und wir zaubern jetzt mal ein bisschen, insofern. Denn ich habe das Klopapier nämlich schon gesehen. Ja. Da fragt man sich, wofür braucht man das in einem Badezimmer, wo es gar keine Toilette gibt, ne? Insofern. So, und hier ist das Klo. Und das kann man auch dauerhaft draußen lassen, wenn man die Dusche nicht braucht. Und da ist tatsächlich eine Klesana drin. Und wer sowas noch nicht gesehen hat, das ist die Revolution von Toiletten. Es ist die sauberste Lösung. Du riechst auch im Betrieb nichts. Also klar, das, was ich gerade aktuell produziere, wird einen Geruch erzeugen und anschließend wird das in diesen undurchsichtigen Beutel wird es eingeschweißt und das Geile ist, der ist so fest, dieser Beutel, dass du den mit normalen Mitteln auch nicht, und die wird so feste zugeschweißt. Ja. Also wir haben den mal gegen die Wand geworfen. Ja. Da war ich zum Glück nicht dabei, insofern. Nee, da war da war irgendein Gegenstand, den haben wir eingeschweißt und haben den mal versucht kaputt zu machen. Also so praktisch, als ob das platzen würde, aber das kriegst du nicht hin. Also. Ja, das ist einfach eine gute Lösung, weil es verbraucht kein Wasser.
Das ist natürlich wieder der Vorteil. Ich kann also die Regendusche ein bisschen länger benutzen. Und zum anderen ist es eine sehr hygienische Lösung. Ich muss keine Kassette wegbringen. Festhang ist diesen Fahrzeugen natürlich mal schwierig, weil du für einen Festhang brauchst du wieder viel Volumen. Wenn du einen 100-Liter-Tank noch irgendwo unterbringen möchtest, das ist dann auch Platzverschwendung. Das Problem ist, dass viele Frauen nicht mitfahren möchten wegen dem Klo. Also das ist diese Kassettentoiletten ist eigentlich eine ziemlich unangenehme Sache, wenn man die entleeren muss. Also da kann man sagen, jo, gehört zum Camping mit dazu, aber Clesana ist ein Gamechanger. Dreh dich mal bitte um und zeig mal gerade, wenn du dich mal gerade in die Dusche reinstellst, also und dich mal drehst, einmal 100, genau, super. Und das ist das Display von der Clesana, die steht gerade auf Error. Das hat aber einen Grund, wir haben ihn gerade erst hochgefahren und die Clesana, die, wenn du es gerade mal öffnest, und dann zeigen wir das mal, die hat eine Automatik mit drin. Das heißt, da mache ich jetzt mein ganzes Geschäft rein und dann mache ich einen Deckel zu und drücke auf den Knopf und dann kommt ein praktisch Mechanismus, den sehe ich nicht und der schneidet ab und schweißt zu. Also gerade das ist ja vollautomatisiert, da muss man sich um nichts kümmern. Also so wie man zu Hause die Toilettenspülung drückt man hier einfach den Taster und dann geht das von einer Rolle. Ich muss also den Beutel auch nicht wieder einlegen. Dahinter ist eine feste Rolle, die wird neu eingezogen und insofern eine sehr hygienische Geschichte. Sehr schön. Clesana. Also wenn man noch ein eigenes Video, haben wir übrigens ein eigenes Video zu gemacht. Wir haben die mal komplett auseinandergenommen in Tunesien in wirklich härtesten Bedingungen. Die Tür, ist das echt Glas oder ist es? Nee, das ist ein Plexiglas, aber auch in einer sehr schön dicken Ausführung, dass man da auch wirklich entsprechend auch nichts hinter sieht und dass es auch schalldichter ist. Wir haben auch hier einen magnetischen Verschluss. Das heißt, wenn ich die Tür schließe, kommt dann der Schnapper erst raus, dass ich da nicht irgendwo dran hängen bleibe. Genau, da kommt nichts raus, der ist glatt. Genau, das ist komplett glatt. Das heißt, wenn ich ihn einmal schließe, dann kommt der Riegel nach raus. Wenn ich die Tür öffne, wenn du die mal ganz aufmachst, bitte, dann wäre das ja schon die Lösung, wenn ich jetzt einfach mal schnell schlafen gehe, um nach hinten einfach zuzumachen, oder? Das wäre die ganz fixe Lösung. Man kann natürlich so ein bisschen an der Seite vorbeigucken, aber da ist der Beifahrersitz im Weg, insofern. Also wenn ich jetzt einfach alleine bin, mache ich die Tür auf, gehe pennen und fertig, ja? Ja, genau. Ja. Wobei das Bett lädt ja auch zum Schlafen ein, insofern. Das zeigen wir gleich mal. Was genial ist, ihr habt wirklich an alles gedacht. Nichts ist hier normal. Das haben wir am Anfang auch schon mal gesagt. Ja. Fängt an mit diesem kleinen Staufach, das sehr gut auch von außen bedienbar ist. Da habt ihr Ausziehschränke reingemacht. Du kennst das, es gibt nichts Schlimmeres wie bücken, bücken, bücken. Und hier machst du alles rein, was du schnell brauchst. Wenn du die Küche einräumst, fange ich immer mit dem Schrank an, weil da kommt, sag mal, 50% der ganzen Sachen schon rein. Auch weil du hier mal so ein bisschen Müsli und Co. reinkriegst, irgendwas, was höher ist. Wir haben für einen Kunden jetzt auch einen Flascheneinsatz dafür anfertigen lassen. Und selbst hier siehst du wieder komplett alles aus Metall. Und der ist so hoch unten, dass Flaschen stehend gelagert werden können. Dann ist hier so ein Eingriff, da kannst du Handschuhe, was weiß ich, alles reinmachen, was du mal eben brauchst. Und jetzt kommt das Highlight, das Tedford Induktionskochfeld. In Verbindung mit der Mastervolt geht das nämlich auch, weil da kannst du bis zu 500, 600 Ampere entnehmen aus den Batterien. Die sind hochstromfähig, die Mastervolt. Gerade fürs Kochen brauchst du immer sehr viel Energie, das wird ja gerne unterschätzt. Da sagen viele dann, ja komm, kann ich das nicht nachrüsten, dann hast du irgendwelche Fahrzeuge, da ist noch eine G-Batterie drin, das funktioniert nicht. Das System hier ist aber komplett dafür ausgelegt, dass du auch bei 2-3 Tagen Autarkie immer ohne Probleme kochen kannst. Wir haben eine Solaranlage oben drauf, wir haben die Lithiumbatterien entsprechend, der Wechselrichter ist entsprechend groß und es macht auch in der Küche am meisten Sinn. Wenn du dir das mal anschaust, ist es auch von der Optik her deutlich cleaner als jetzt zum Beispiel ein Kochfeld, was noch absteht nach oben hin mit den Kränzen und alles. Das ist total schick. Also ich bin hin und weg. Lass mal kurz mal auf mich wirken. Das heißt, die Kaffeemaschine, wo kennen die hin? Die kann man hier vorne zum Beispiel sehr gut positionieren. Da haben wir auch ein Stecksystem, wenn man das möchte. Ist auch eine Mineralgranitoberfläche. Das heißt, hier können wir sehr, sehr gut drauf verankern. Und auch das, wenn man nur reingeht von der Haptik her, man hat wirklich dieses kalte Mineralgranit, man hat dieses warme Holz wiederum. Ist einfach eine wirklich schicke Kombination. So, geh mal rein und zeig mir mal die Schubladen, die ihr da reingebaut habt. Ist das wieder mit diesen Stahloberflächen oder mit dem Metall? Genau, das ist immer Metall. Das haben wir im gesamten Fahrzeug, wo diese aufgeraute Oberfläche ist. Also das sieht man hier in der gesamten... Das sieht so aus wie so Bast von außen, ist aber Metall. Das ist komplett Metall. Also schön unempfindlich. Wir haben auch hier innen liegende Schubladen noch zusätzlich. Ja, das Stand der Technik jetzt im Bau von Küchen, da hat man das überall mittlerweile, so Doppelschubladen. Und ein Geheimfach ist kein Problem, oder? Könnt ihr einbauen? Ja, da finden wir mal einen Platz für. Also hier, gerade in dem Fahrzeug, haben wir so viele kleine... Mach mal unten auf, ganz unten. So. Okay, Kochen Das ist... ein Kasten, mal. Überleg dir mal, was hier für Schubladen drin sind. Hier an der Seite hast du noch den zusätzlichen Schrank, wo der Mülleimer reinkommt. Boah, ist der groß. Der ist ja komplett frei.
Und die hat eine USB-Steckdose eingebaut. Das ist ja mal praktisch im Schrank. Weil ja meistens der Staubsauger, wir hatten damals so einen ganz kleinen Staubsauger, den wir damit geladen haben. Jetzt steigen wir gerade um, dass wir dann auch einen Dyson dafür nehmen können. Gerade im Schrank hast du den dann auch nicht im Blickfeld und du hast den Griff bereit. Wenn du ihn wieder hinten reinpackst, musst du immer wieder nach draußen. Und bei dem Wetter von gestern hätten wir mit Sicherheit nicht gestaubsaugt. Stimmt, also es hat in Strömen geregnet. So, dann habt ihr einen Kompressorkühlschrank eingebaut. Auf Wunsch, sag mal, was ist denn da unten drunter? Ist da ein Gefrierfach, oder? Ja, da haben wir auch wieder Stauraum, da kann man einfach gegentippen und dann kann Das heißt, man könnte noch einen größeren Kühlschrank einbauen. Du könntest den ganz großen einbauen. Man könnte nicht nur einen größeren Kühlschrank einbauen, sondern wir könnten zum Beispiel auch einen Backofen in der Küche noch unterbekommen. Man muss natürlich gucken, dass ein elektrischer ist in diesem Falle. Eine Mikrowelle würde oben reingehen? Mikrowelle würde zum Beispiel auch gehen. Man muss ein bisschen auf das Maß achten, dass man da natürlich ein passendes Einbaugerät findet. Aber auch es gibt kleine Inverter-Mikrowellen, die genau da reinpassen. Also ich bin ja großer Fan von Mikrowelle, aber auch von Gas. Aber hier mit Strom, Induktion geht so schnell, da gibt es, glaube ich, kein Argument mehr, oder? Auch weil du kriegst ja Diesel auf der gesamten Erde. Wir haben Strom von der Sonne her. Und selbst wenn es mal wirklich knapp wird und ich habe richtig schlechtes Wetter, dann mache ich den Motor an. Ich habe 50 Ampere durch den Ladebooster direkt anliegend. Also wir sind gerade in Marokko, ist ein Kumpel von mir mit dem Bimobil und der kriegt kein LPG in Marokko. Das ist ganz schlecht, gibt nicht. Also es gibt weder Gas noch LPG. Er hat aber eine Dieselzusatzheizung drin und das hat sich jetzt schon bewährt. Er hat gesagt, zum Kochen langt das ein Jahr, was noch im Gastank drin ist. Cool, gefällt mir. Also das heißt, der Dometic geht von beiden Seiten auf. Das macht hier mal Sinn. Das ist ja jetzt kein Gag mehr. Raus, genau. Dann kannst du dir auch entsprechend das Getränk für abends noch rausnehmen. Oben, mach mal oben auf. Also Luca, Hut ab. Ich habe gedacht, ich gucke irgendwie eine Concorde an oder so, aber das Auto hier, das haut mich schon vom Hocker. Es sucht seinesgleichen. Also der Anspruch war ja auch wirklich mal einen Kastenwagen zu bauen, wie es ihn auf dem Markt nicht gibt. Und wir haben ja viele solche, ich sag mal, gemein gesagt jetzt nicht abgestempelt, aber viele Bling-Bling-Kastenwagen sind hochpreisig und haben ein sehr schickes Design, aber dahinter steckt meistens keine gute Technik. Und hier haben wir wirklich mal ein Fahrzeug, was ein Wohndesign hat, was wirklich auch gefällt und gleichzeitig hast du die Technik auch im Hintergrund. Das komplett made in Germany. Ihr kommt überall dran. Fängt an bei diesen schönen Oberflächen am Himmel. Und auch das ist alles Leichtbau, aber es klappert nichts. Das ist, also du hast ja gesagt, du bist ja ein Kaufmann, hanseatischer Kaufmann und du sagst, wenn es nicht klappert, klappert es nicht. Also dann hält das Wort auch stand, also insofern muss ich mich darauf definitiv... Nach dem Verkauf, darf der Kunde nochmal zu euch kommen oder ist Service ein Wort mit 7 Siegeln? Da bitten wir drum, wir haben ja gerade eine neue Servicewerkstatt gebaut, insofern... Wäre es schön, wenn die Leute dann auch zum Service wieder kommen. Das heißt, ihr seid greifbar, das Ding ist made in Germany. Ja. Euch gibt es jetzt seit 5 Jahren? 25, genau. 25 Jahre, okay. Genau, ja. 80 Leute insgesamt, allein im Service habt ihr, glaube ich, 25 so rum. Genau, 24 produktive Mitarbeiter, sagt man ja zu den reinen Monteuren. Und dann kommt Werkstattleiter dazu. Plus dich. Achso, plus den Werkstattleiter. Der ist unproduktiv. Offiziell sind es ja unproduktive Stellen, aber das ist ja eine reine Bezeichnung, ne? Da geht es darum, produktiv insofern. Ja, es ist ja viel wichtiger, dass beim Ruderboot auch jemand, ich sag mal, die Signale gibt. Und zurzeit sind beide krank? Nee, oder kam einer wieder zurück? Ja, Herrn Böge haben wir gerade ja gesehen. Herr Nala ist gerade in Thailand im Urlaub. Insofern sind wir da... Wenn es irgendwie passiert. Aber wie gesagt, ich will es nur betonen, weil das Thema Service, ihr baut auch Dachklimaanlagen eigentlich ein, wenn man das haben möchte? Auch Steckdosen und alles, was dazu gehört. Nee, jetzt mal eine Hand aufs Herz, eine Klimaanlage ist möglich hier. Ja, das ist gar kein Thema. Also sowohl Unterflur als auch Dachklimaanlage kriegt man genauso auch im Löw realisiert, das ist gar kein Thema. Zurzeit habt ihr Zuladung ca. 500 Kilo bei dem. Ihr seid dran an der Auflastung und dann gehen fast eine Tonne. Also das wird kommen. Alles nicht so ganz so easy, aber 500 Kilo hat er jetzt mit dem Allrad. Wir sind ja sogar einen Ticken drüber, das sind ungefähr 540 Kilo. Und man darf da auch nicht vergessen, teilweise auch die Füllstände von Frischwassertank, Diesel und so weiter voll. Und die 500 Kilo muss man erstmal voll laden. Also der ist nicht überladen, wenn wir beide jetzt hier drin stehen? Auf gar keinen Fall. Nee. Okay, ganz wichtig, weil der ganz viele Leute... Also du darfst damit 107 fahren, also das ist so meine Erkenntnis. 107 Tacho, gibt 103, also 100 ist ja Höchstgeschwindigkeit. Allerdings gibt es auch Länder, darfst du ein bisschen schneller fahren. Optisch, hinten Zwillingsbereifung hat er ja nicht. Der hat ja hinten eine Einzelbereifung. Genau, weil das ist bei den 4x4 bei MAN ist es immer so, dass wir die Einzelbereifung hinten haben. Die Zwillingsbereifung, wie man das beim Daily zum Beispiel kennt, die kommt ja erst bei höheren Tonnagen und Heckantrieb. Und da haben wir uns ganz ausschließlich wirklich für den 4x4 entschieden, weil wir wollen immer gute Traktion haben und
Ja, weil dann ist es von hinten auch nicht direkt zu sehen. Also ich hatte immer, natürlich bin ich in Holland dann auch mal etwas schneller gefahren, aber ich hatte immer ein schlechtes Gewissen mit dem Kabel, weil der war ja auch über 3,5 Tonnen. Aber man muss sagen, der C1E, das wäre der Führerschein dafür, den machst du in 0, nix. Der ist viel einfacher wie ein LKW-Führerschein. Kann man sehr schnell machen in der Ferienfahrschule in wenigen Tagen. Ich sage mal, diese ganze 3,5 Tonnen Thematik. Ich verstehe das auch und dass die Leute sagen, sie wollen den Führerschein nicht machen. Aber es lohnt sich wirklich, weil was will ich so ein Auto fahren, wo ich da nichts reinladen kann, weil ich keine Restzuladung habe. Und angehalten werde und dann darf ich ihn stilllegen. Und das ist viel schlimmer, gerade in der Schweiz oder in Österreich oder in Slowenien. Österreich ist ein Riesenthema. Die haben mittlerweile auch die ganzen Messtunnel, da fährst du durch und dann wird das Fahrzeug während der Fahrt tatsächlich verwogen und das ist wirklich Wahnsinn, was da in der Technik geht. Das ist unangenehm, ja. So, dann zeig mal bitte. Fahrzeug hier. So, dann darfst du mal die Schuhe ausziehen. Das ist ein Running Gag übrigens hier in unseren Videos. Denn wir wollen natürlich nicht. Der Aufstieg, wie geht das? Wir haben hier integrierte Trittstufen. Ich kann tatsächlich auch Einzelelemente rausnehmen. Hintergrund ist, dass ich lange Gegenstände auch mitnehmen möchte und dann kann ich die Bretter einfach hochziehen. Und selbst wenn man sich diese Bretter mal anschaut, wie aufwendig die gebaut wurden. Ein Schneidbrett. Das ist tatsächlich, ja, ein Schneidbrett würde ich das jetzt nicht verwenden, wenn das an die Füße kommt. Aber ich kann euch mal was zeigen. Du kannst das Brett rausnehmen und jetzt leg's mal bitte drauf, oben aufs Bett, das Brett. Und du kannst es als Ablage verwenden für deinen Rotwein. Oder als, wenn du irgendwas draufstellen willst, damit es nicht umkippt. Das mache ich nämlich immer. Das ist ziemlich gut. Ja, steck's noch mal rein. Das Ganze ist dann noch mal ausgekleidet, dass es nicht klappert. Ich habe es gehört, es hat so, irgendwie läuft so auf so einem Filz oder sowas. Genau, das ist ein dicker Filz drin. Wir haben aber beide Seiten mit umkleidet, also beziehungsweise alle 3 Seiten. Und dadurch ist es tatsächlich komplett, wenn ich das rausziehe, habe ich da keine Kratzer dann drauf. So, wenn ich jetzt hier drauf gehe, bin barfuß, das ist dann ein bisschen unangenehm, oder geht das? Deswegen haben wir die verdoppelt. Also verdoppelt. Genau. Ihr könntet das auch an bestimmten Stellen verdreifachen, wenn ein Kunde sagt, oder? Das ist kein Thema. Bitte das dann ist ein fragen. Manufakturprodukt und insofern da finden wir für alles eine Lösung. So, steig mal drauf. Und die Höhe, das geht problemlos. Jetzt bist du in der Räuberhöhle drin, so nenne ich es mal, längs Einzelbetten. Was ich total cool finde, ist natürlich der Platz hier. Das heißt, du hast also nichts verschenkt irgendwie. Platz nach oben und du hast die gesamten Schränke hier ringsrum. Wir haben uns auch ganz aktiv gegen einen Heckschrank entschieden. Am Ende gewinnst du dadurch vielleicht einen minimalen Stauraum zusätzlich, weil die anderen müssen noch verkürzt werden. Und du hast aber eine freie Blickachse. Das heißt, du kannst von wirklich vorne bis nach hinten durchschauen und das ist einfach von der Optik her was ganz anderes. Könnt ihr euch übrigens angucken. Ich habe ja eben einmal reingehalten von oben. Da siehst du die Blickachse. Ich glaube, das ist total toll. Du wachst morgens auf und guckst nicht auf, du guckst auf einen endlosen Raum hier, 7,40 Meter. Ja, ich sag mal, auch selbst wenn du dir das Holz und so weiter anschaust, du guckst wirklich durch das Fahrzeug durch und dieses gesamte Band an Echtholz oder Echtholzfurnier zieht sich wirklich komplett durch. Das ist wirklich schon was fürs Auge. Mach mal auf. Das Fach hier finde ich geil. Das ist ein Ladefach. Das habe ich mir immer gewünscht. Ein offenes Ladefach. Und hier hast du überall dann deine Stauklappen. Und du hast ja Platz ohne Ende. Wenn man auf Reisen geht, übrigens, ich habe 2 Jacken dabei, 3 Hosen. Man kann sogar eine Waschmaschine einbauen, wenn die Tonnage dann fertig ist. Also man könnte eine Tiny Wash zum Beispiel noch machen. Ist aber, ich sag mal, das muss mit dem Kunden abgestimmt werden, wenn er auf lange Reisen geht. Ihr könnt Autarkie noch verlängern, oder? Wir haben jetzt einen Kunden, der wollte 2x 460 Ampere-Stunden Batterien drin haben. Das ist natürlich schon ein sehr krasses Extrem. Aber 2x 460 lassen sich auch unterbringen. Da sind wir immer kreativ. Die wiegen ja auch nicht die Welt. Also 2x 460 wiegt ungefähr 50, 60 Kilo, die du drin hast. Aber das hält hier in so einem Kastenwagen, glaube ich, einen Monat. Ich wollte gerade sagen, also 2x 460, da müssen wir schon zusehen. Da soll auch entsprechend Solar drauf kommen. Der Vorteil ist, wir bieten ja jetzt hier auch beim Löw ein Dachträgersystem an. Das heißt, du hast so ein flexibles System, wo du Boxen und alles aufs Dach packen kannst. Auch das ist ja geil. Das heißt, da kannst du Sachen unterbringen, die du nicht dauernd brauchst. Genau, und das Fahrzeug kommt jetzt in den nächsten 4 Wochen ungefähr zu uns und ja. So, dann bitte mal reinlegen. Guck mal, ob das mache ich doch gerne. ob die Strümpfe sauber sind. Ja, ist der Fall. So. Und es ist jetzt keine Heizung an, trotzdem hast du ein warmes Gefühl durch die Farben. Und das ist eine tolle Geschichte. Also wenn ihr das wollt, im Moment ist die erste Charge komplett verkauft, aber Anfang 2000 oder ich sag mal März, April 2024, ihr habt ganz viele Allrad im Vorlauf. Das ist ganz wichtig, weil du weißt selber, Concorde hatte den Allrad eingestellt, weil er so unzuverlässig lieferbar war, der Iveco Daily, was auch wirklich so ist. Ich kriege jetzt wieder einen Allrad 4x4 Kastenwagen aus Spanien in der Handzuteilung, 4 Stück kriegt der. Katastrophal. Auch gerade, man darf ja nämlich nicht vergessen,
Der Löw wird ja nur als 4x4 gebaut. Jetzt stell dir mal vor, du kriegst keine Kastenwagen. Was willst du da machen? Und deswegen haben wir uns wirklich für den TGE entschieden. Den gibt es mit 4x4, auch entsprechende Lieferfähigkeit. Und das ist wirklich eine gute Basis. Ja, MAN ist, wie gesagt, Service. Guckt euch das mal an, geht auf die Webseite von MAN. Unglaublich. Ich glaube, europaweit, wenn irgendwas ist, 24 Stunden, 7 Tage die Woche, das allein ist es schon wert. Kann man die Gewährleistung verlängern eigentlich bei dem hier? Gibt's da eine Zusatzversicherung? Es gibt solche Anschlussgarantien, die man machen kann. Wobei das auch so ist, dass man da immer schauen muss, das muss man immer relativ nah nach Erstzulassung machen, weil wenn man das zu spät macht, dann kann man es natürlich nicht mehr verlängern. Da werden dann zum Beispiel alle Sachen, die hier drin sind, mitversichert. Oft kenne ich das auch, dass die Versicherungen, wenn sie zahlen sollen, sich dann sträuben. Da ist das nicht drin und das nicht drin, aber jetzt ist das hier ja, ich sag mal, eine zuverlässige Maschine. Wahrscheinlich der 2, was hier drin für ein Diesel? 2,2 Liter. 2,2 Liter, 180 PS. 180 PS, genau. Okay, Automatik. Sehr schön. Automatik ist, glaube ich, eine Wandlerautomatik hier drin. In dem. Da ist eine Wandler drin und die kann man auch gerne mal Probe fahren. Das auch nochmal als kleinen Tipp gegen Ende. Wir bieten das Fahrzeug in der Vermietung bei uns an, um das wirklich mal zu testen. Und du darfst mal Folgendes machen. Geh mal raus, zieh mal den Strom ab, zieh mal die Schuhe an. Ich setze mich schon mal hin. Du weißt, was ich vorhabe. Wir werden das auf eurem Privatgelände jetzt mal kurz Probe fahren. Einmal hin und her. Denn ich will mal gerade hören, wie leise es ist. Das ist, glaube ich, auch so ein Anspruch. Hier drin habt ihr nämlich schon, sehe ich schon, da liegen schon die Matten drin. Und müssen einmal Strom abziehen. Ich habe das eben verwechselt, weil jetzt im Bereich der Rettungswagen gibt es die gleiche Dose mit automatischem Auswurf. Ja. Die kostet eigentlich ein kleines Vermögen. Das ist deswegen, aber die ist nicht unbedingt notwendig, weil wir es auch im Display angezeigt bekommen mit Warnmeldung und allem. Also insofern, das sollte man nicht vergessen. Alles schon passiert. Guck an der Tankstelle die Videos mit den Rüsseln, die dann losfahren. Es sind meistens Männer, die den Fehler machen. So. Ja, da will ich nicht widersprechen, tatsächlich. Das ist meistens so. Immer die Männer. Ja. So, jetzt zeig mal Gott. Du, wir haben Zeit. Genau, machen wir ruhig nervös hier. Was? Ne? Doppelknoten ist immer gut gewesen. Hat meine Oma auch immer gesagt. Hier, Kind, mach einen Doppelknoten, dann geht er nicht auf. Sag mal, ist das schön, so ein Produkt mal vorstellen zu dürfen? Das ist das erste große Video jetzt mit dem, oder? Das erste große Video. Man darf auch nicht vergessen, es ist auch das erste komplette Serienfahrzeug. Wir haben ja viele Vorserien gehabt und man ist auch froh, dass dieses gesamte Projekt einfach endlich diesen Stand hat. Endlich. So, ich ziehe jetzt einmal den Stecker ab. Zieh mal den Stecker ab und ich werde nämlich... Mensch, geh mal raus. Wetter hat sich ein bisschen beruhigt. War eben, also ging ja hier voll die Luzi ab. Aber jetzt ist ein bisschen besser. Aber ich bin froh, dass es nicht regnet, ehrlich, Luca. Weil das war so der... Hatten wir gestern genug gehabt, würde ich mal sagen, ne? Gestern hat es voll geregnet, aber du hast schon gesagt, ich soll gar nicht kommen, aber es war ja schon eingeplant. So, ich gehe mal hier hin. Du machst mal den Sitz rum, das geht auch wirklich schnell. Setz mich jetzt mal hier rein. Du startest diesen unglaublich kraftvollen Motor. Tür zu. So, ich würde mal sagen, wir sind startklar. So, du hast einen C-Führerschein, das heißt, du darfst das fahren. Ja, wir haben hier in der Firma, viele haben den C-Führerschein, auch gleich CE gemacht, dann ist man mit allem durch und dann gibt es da keine Problematiken. Sehr schön. So, mach mal an, so gestartet ist er. Also ganz ehrlich, der Motor jetzt im Stande hörst du schon mal gar nicht. Jetzt ist er ja ganz kalt im Moment. Das ist auch eine Besonderheit. Die fällt runter, die Handbremse. Ja, wenn du sie anziehst, geht sie danach runter wieder. Das heißt, sie ist momentan zwar fest, wird auch angezeigt im Display. Um sie zu lösen, ziehst du bis zum Anschlag, drückst den Knopf, ziehst einen Ticken höher und dann kannst du sie damit lösen. Das ist ganz wichtig, weil viele Leute am Hang die lösen, damit sie den Sitz drehen können und dann rollt das Auto weg. Gut, das ist bei der Automatik natürlich nicht so toll, wenn die Sperre dann so belastet wird, also mit der Tonnage. Das ist so. So, und jetzt ist er drin und das ist bewährte Technik aus dem Hause Volkswagen. Machen wir uns nichts vor, der Crafter ist ja baugleich, aber der MAN-Service macht das Ganze nochmal. Ich denke, in der Praxis bist du froh, wenn du eine Hotline hast und du kannst überall 24 Stunden, 7 Tage die Woche. Volkswagen ist weltweit ja unterwegs und was MAN dann noch zusätzlich hat, ist eben die Erfahrung aus dem Truck-Bereich. Und da geht es ja immer um gute Verfügbarkeit. Weil gerade wenn so ein LKW liegen bleibt, immer geht um viel Geld, wenn die Ware dann irgendwo auf der Autobahn steht und die sind es gewohnt, dass man zu jeder Nachtzeit anruft. So, ihr habt es voll gemacht. Automatik, die Klimaautomatik ist natürlich mit drin. Das Navigationssystem ist freigeschaltet? Das ist komplett freigeschaltet. Ich muss mal ganz kurz einmal schauen. Genau da oben rechts haben wir das. Da hast du dann komplett die Navigation mit drin.
Und insofern, also das Wichtige ist, wenn du hier einsteigst, losfährst, du hast alles an Bord, musst nichts beachten. So, dann fahr mal bitte in Richtung Süden. In Süden, ja. Das tue ich auf jeden Fall, weil bei dem Regenwetter zieht es einen schon sehr stark in den Süden. Guck mal da läuft auch noch mein Bruder. Brauchst du leise? Ja, guck mal, wir nähern uns mal an. Wollen wir mal gucken, wann mein Bruder mich erkennt? Ja, hub mal. Sonst ist er weg. Siehst du, der ist vollkommen, der ist vollkommen konzentriert hier mit. Vollkommen introvertiert. Das ist euer Werkstattleiter? Nee, das ist der Hausmeister. Ach so. Genau, wir drehen gerade mal eine Runde mit dem Löw. Wie ist aber jetzt gemein, dass du gelacht hast, ja? Weil ich habe gedacht, es wäre der Werkstattleiter. Nein, alles gut. Das sind alles bei uns Top-Leute. Insofern. So, ist das hier noch euer Privatgelände? Genau, das ist unser Gelände hier noch. Wir haben hier vorne den Kundenparkplatz, also auf der rechten Seite hier runter. Und da stehen dann auch die ganzen Mietfahrzeuge. Fahr mal rechts, ja. Ist da vorne auch Privatgelände? Nee, da vorne ist tatsächlich. Ich frage nur, weil keine Kennzeichen drauf sind, nicht, dass du gleich eine Anzeige kassierst. Ja, mein Gott, wir sind ja auf dem Dorf, also insofern da macht. Ja, aber du weißt, die Leute sind gehässig. Die zeigen nicht gleich an. Nicht bei uns im Norden. Ja, aber die YouTube-Zuschauer, die schicken das dann hier an das Polizeipräsidium in Idstedt. Ja. Sehr, sehr geehrtes Polizeipräsidium, Herr Luca Reimers ist am 14. November 2023 ohne Kennzeichen in einen Kreisverkehr gefahren. Ja, genau, richtig. Entziehen Sie bitte sofort den Führerschein. Ich hoffe doch nicht, aber alle, die das Video sehen, können das ja gerne machen und dann liebe Grüße noch ausrichten. Hier sind wir übrigens auf dem Mietparkplatz angekommen. Wir haben jetzt hier oben noch die ganzen gebrauchten Fahrzeuge oben stehen. Was steht denn da oben eigentlich? Ist auch ein Löw? Das ist ein Löw tatsächlich, das ist ein Jahreswagen. Der ist jetzt gerade ein Jahr unterwegs gewesen. Fahr mal hoch. Knapp 10.000 Kilometer, aber ja, ich glaube, wir kommen um die Ecke tatsächlich nicht rum. Nee, brauchst du nicht. Brauchst du nur ein Stück rein und dann halte ich mal hier raus. Da oben steht er, der hat sogar eine Dachklima drauf, haben wir eben drüber gesprochen. Und natürlich auch in schwarz, denn das soll ja alles schick und gut aussehen. Dometic In diesem Falle, ja, ich glaube Dometic tatsächlich. Ja. oder Teleco. Nee, ich glaube, das ist Dometic oder Truma tatsächlich. Also, Weil die bauen ja so kleine Klimaanlagen. Also wenn in der Klimaanlage ist ein Running Gag übrigens mit der Klimaanlage. Das ist ein interner bei uns. Und wenn du dir das Video anguckst, wirst du es sehen. Ja, das ist die Rückfahrkamera, die ist ganz wichtig. Aber du hast Seiten. Das kennst du mit den Pollern. Genau, du kannst auch, wenn du jetzt hier zum Beispiel, da muss man ganz kurz gucken, wie du das Menü ändern kannst. Du hast nämlich jetzt hier auch die Möglichkeit, eine Sekunde, genau. Dann siehst du auch den Einschlagwinkel. Wenn ich das Lenkrad jetzt verändere, siehst du auch immer den Einschlagwinkel, wie du fahren würdest. Ach, der warnt dich seitlich. Der warnt dich seitlich komplett. Was ja wichtig ist bei dem Radstand. Ne? Und dann hast du jetzt wieder die Komplettansicht. Wenn ich jetzt zum Beispiel aus der Englücke hier rausfahre, kann ich das komplett sehen. Und weil nicht, dass ich zusätzlich zur Anzeige in diesem Video auch noch ein anderes Auto kaputt fahre. Das wäre ja ärgerlich, ne? Ja, Gerade dann. noch, wenn es der einzige Löwe ist, ist ja noch schlimmer. Das Auto ist echt klasse. Er ist sehr leise. Beide Fenster sind gerade offen. Mach die mal zu, bitte, beide. So, das mal sehen. Und er ist so leise, PKW kann man schon sagen, oder? Ja, das ist aber auch typisch, weil es geht ja darum, dass du auch gerade in so einem Fahrzeug wie dem Kastenwagen jetzt hier auch längere Zeit fahren kannst. Es geht ja auch darum, dass du mal wirklich Strecke machst und dann runter in die Schweiz fährst oder auch nach Österreich. Und für uns sind die Strecken ein bisschen länger. Also ist für uns ein leises Auto noch umso wichtiger. Was cool ist, du kannst damit auch nach Amerika fahren. Du kannst ihn auf eine Fähre fahren. Gerade 7,40 Meter sind besonders günstig auf Fähren. Also ganz ehrlich, was soll's? Scheiß drauf. Das Ding ist halt 7,40 Meter lang. Dafür hast du aber einen Kastenwagen, den du, glaube ich, länger wie 2 Jahre benutzen wirst, oder? Definitiv. Und gerade weil die Stückzahl so gering ist, man kennt das auch aus dem Pkw-Bereich, alles was rar ist, ist natürlich auch gerade im Gebrauchtwagenmarkt gut umkämpft. Das heißt, du hast auch einen wirklich guten Werterhalt. So, steig mal aus. Mach mal Abmoderation. Dass wir neue Autos kriegen. Da vorne steht schon wieder der Schwertransporter, da vorne im Kreis. Du Abdrücker. Wir kriegen schon wieder neue Autos. Da fährt er hier schon wieder, ne? Da ist er schon wieder abgeladen und die nächsten stehen aber schon wieder auf dem Grundstück. Ja, du weißt, du darfst bis hier vorne fahren, dann ist Feierabend. Ja, ich kann noch einmal durch den Kreise durch. Nee, bitte mal raus. Wir machen die Abmoderation. Dauert 1 Minute, sind wir fertig. Ja. Dann. So. Mal kurz raus. Und ja, hier sind wir. Wir sind in Idstedt. Heute ist der 14. November 2023. Luca, 28 Jahre, seitdem du laufen kannst, bis zum Unternehmen. Was mir gut gefällt ist, du kennst dich echt gut aus. Egal, was für ein Mist ich dich frage, du hast auf alles eine Antwort. Bisher habe ich dich, glaube ich, einmal bekommen. Das war Ich habe schon verdrängt, wo das tatsächlich war, also insofern. Aber es gilt für das ganze Team, weil wir haben ja unseren Slogan, wir leben Reisemobil. Und das ist halt, gilt für alle, das gesamte Team. Das ist halt unser Thema, sind halt Fahrzeuge dann. Du hast es echt drauf, ganz ehrlich. Und
guck mal, ich habe jetzt 2000 Videos gemacht, ich habe schon viele Luftpumpen erlebt, aber du, egal was ich wage... Luftpumpe, oder? Bitte was? Ich bin eine besondere Luftpumpe, oder? Nee. Ich sag nur, es gibt ja auch viele, weißt du, die neu eingestiegen sind oder den Kunden irgendeinen Mist verkaufen oder einfach haben überhaupt keine Ahnung. Und weißt du, das war ja in der Pandemie, da ging es ja schnell. Du musstest ja damals einen Zettel ziehen in der Fleischerei, oder? Und das war ja auch gerade das Thema, dass viele neu auf den Markt kamen und am Ende ging es ja nur um Verfügbarkeit. Aber jetzt merkt man wieder, wie sich das Ganze ändert, weil jetzt gehst du wieder richtig in die Beratung rein. Die Leute nehmen sich auch Zeit dafür, sich beraten zu lassen. Man muss auch verkaufen können. Also das Thema Nachhaltigkeit, die ganzen Autos oder viele Autos sind ja bereits bezahlt, die auf dem Hof stehen. Viele sind ja neu da eingestiegen, die Händler. Ihr seid ja alter Hase. Wenn der Kunde kommt und handeln will, hat ein Gebrauchtfahrzeug, da kann man drüber reden. Also wenn er jetzt einen schönen Gebrauchten hat und sagt, ich will aber jetzt so einen Löw haben. Wir würden uns ja, sagen wir in Anführungsstrichen, langweilen, wenn es nicht ein bisschen in die Verhandlung geht. Wir sind ja hanseatische Kaufleute und da gehört das Verhandeln natürlich selbstverständlich mit dazu. So, Reimers heißt der Laden, übrigens Full LED, kann man nochmal schön sehen. Auch das ist immer schön extra, wenn man sowas haben möchte, aber das gehört hier natürlich mit dazu. Und böse machen ginge auch. Wenn einer sagt, ich will den böse haben, also noch mit irgendwelchen zulässigen Rammschutzbügeln oder sowas, würde auch gehen. Haben wir tatsächlich in der Planung für Mitte Dezember ein Kundenfahrzeug, auch ein Löw, und der bekommt zum einen Frontbügel, der kriegt eine Seitenleiter und hinten Multifunktionsträgersystem. Also wenn man sowas haben will, pfeift schön, also alles, was man anbaut, ist übrigens laut. Da kann man auch gar nichts dran machen, vielleicht bei 100 noch nicht, aber vielleicht fährt ja einer damit auch 107,5. Vielen Dank, Luca. Ja, gerne, hat Spaß gemacht.